Meinst du nicht, wenn wir uns einfach mal zusammentun, dass wir auch ein bisschen Spaß zusammen haben? Nein. Wir holen heute diesen Angelausflug nach, ob ihr es wollt oder nicht. Wir wissen beide, dass dieses Bauvorhaben nie realisiert wird. Dass ich das Geld nur brauche, um LCL aufzukaufen. Wenn rauskommt, dass Mertens mit gefälschten Gutachten Zuschüsse beantragt, das wäre das Ende seiner schleimigen Karriere. Was muss ich tun? Wenn Mertens auffliegt, dann wird er mich nicht decken. Dann flieg ich mit auf. Ich bin dein Vater. Du musst das stoppen. Und ich bin mir sehr sicher, dass eine Frau wie Sie weiß, was ein Mann wie Tristan mag. Wenn ich Koks besorgen soll, dann kostet das extra. Du hast das mit dem Koks, oder? Du hast mir eine Falle gestellt, habe ich recht? Was hast du vor? Du miese Drecks. Moment. Ich helfe dir. Da bewegt sich nichts. Kuckuck. Da bewegt sich auch nicht. Super lustig. Okay, Schätzchen, komm. Ich glaube, das reicht. Ich glaube, du hast genug für heute. Hm? Oh nein, ich habe noch lange nicht genug für heute. Nein? Das tut mir aber leid, aber das ist ein Problem. Okay, du bleibst da sitzen. Sind Sie eigentlich zufrieden mit mir? Weißt du, Schätzchen, das sehen wir, wenn er wieder wach ist, okay? Versprochen. Gottes Willen. Hey Leute, ist das nicht schön hier? Gott sei Dank hat es aufgehört zu regnen. Wenn man freiwillig hier wäre und in Gesellschaft, die man sich ausgesucht hätte. Ey, könnt ihr bitte aufhören, hier so knatschig zu sein? Ich dachte, ihr freut euch, dass wir den Angelausflug nachholen. Früher hätte mir das sicher gefallen, aber 25 Jahre später, ich weiß nicht. Jetzt kommt wieder die rührselige Story, dass er sein Taschengeld gespart hat für eine Angel. Ja, das habe ich auch. Und dann hat der Alte wieder gekniffen. Ja, weil er wollte, dass wir uns nicht streiten. Nein, weil der Typ immer gekniffen hat, wenn es mal drauf ankam. Ja, oder wenn ihm irgendetwas nicht passt und zack, war er weg. Ja, okay, vielleicht habt ihr recht, aber er wollte halt einfach, dass wir uns vertragen. Ich würde vorschlagen, dass ich der Dame nachher einen sehr starken Kaffee mache und sie ins nächste Taxi setze. Ganz hervorragende Idee. Okay, komm. Moment. Und was mit meinem Geld? Für meine... Schätzchen, ich würde sagen, darüber sprechen wir später. Hinsetzen, okay? Justus, hören Sie zu. Er muss sich einfach ein bisschen ausschlafen, okay? Diese ganze Sache hier bleibt unter uns. Selbstverständlich, Graf. Mann, Tim, warum siehst du der Realität nicht einfach mal ins Auge? Biologisch sind wir vielleicht Halbbrüder, aber wir haben nichts gemeinsam. Wir sind noch nie mal zusammen aufgewachsen. Scheiße. Ach, deshalb habe ich euch auch nie vermisst. Ich auch nicht. Ich muss zu meinen Patienten. Und ich habe Hunger. Die soll's eine Menge Fische geben. Ich brauche was Anständiges. Und ich brauche es jetzt. Tja, Jo, da musst du dich wohl noch ein bisschen gedulden, denn ich habe den Autoschlüssel. Ich habe ein Handy. Und mit diesem Handy werde ich jetzt ein Taxi rufen. Ich bin dabei. Jetzt hört ihr beide mir mal einen Moment zu. Ist ein Knall oder was? Ihr werdet ja wohl mal 2 Stunden miteinander klarkommen. Und danach könnt ihr meinetwegen euren Weg gehen, aber dann verhaltet euch gefälligst wie im Kindergarten. Fertig? Sowas brauchen wir. Genau sowas. Meine Schuhe. Ich hab doch alles gemacht. Sex, Drogen, Alkohol, alles, was Sie wollten. Im Moment reicht's nur für eine Woche. Vielleicht bin ich ein bisschen Hirn. Jetzt raus, ich habe nicht ewig Zeit, dein Taxi. Hier. Mertens, was gibt's? Graf Lahnstein, wie kommen Sie voran? Haben Sie den Vertrag bereits unterzeichnen lassen? Ich arbeite dran. Das klingt nicht gut. Wenn das Grundstück nicht an Ihre nette kleine Baufirma übertragen wird. Dann, wie hieß sie nochmal? Werdeplan Düsseldorf? Richtig. Dann kann ich leider keine Bausubvention beantragen. Ja, mir ist Auch klar, dass wir dann leer ausgehen. Hören Sie zu, ich habe Rebecca bereits informiert, dass sie heute wichtige Dokumente unterschreiben wird, okay? War's das? Dann hoffen wir, dass sie den Brocken ungefragt schluckt.
Mir immer noch ein Rätsel, wie jemand die Kopien aus meiner Tasche klauen konnte. Wir werden das wohl nie erfahren. Ich bleib dran. Der Typ ist so korrupt, da finde ich bestimmt noch was anderes, um ihn dran zu kriegen. Korrupt und ein Arschloch. Auch das noch. Macht dein Mann wieder eine Szene? Mein Ex. Ihr habt euch getrennt. Wir werden uns scheiden lassen, ja. Die zukünftige Kim von Nahnstein mit einem zukünftigen Ex-Mann. Bei dir passiert einiges. Alles nur zu meinem Besten. Das sehe ich genauso. Was ist los? Man sieht sich. Ach, übrigens, Ansgar und ich stoßen heute Nachmittag auf meine Namensänderung an, falls du noch nichts vorhast. Es wäre mir eine Ehre, Gräfin Nahnstein. Okay, ich habe mein Handy verlegt. Könnte ich kurz deins haben? Das tut mir leid, aber mein Handy gebe ich nie aus der Hand. Oh, so viele Geheimnisse. Okay, gut. Suche ich mir ein anderes Telefon. Bis dann. Fischi, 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 wo seid ihr? Ey, hier müssen richtig viele sein. Hast du dich überhaupt mal erkundigt, was man hier als Köder auswirft? Vielleicht ist alter Schokokuchen doch nicht so ganz das Richtige. Ich wette, du hast überhaupt noch nie geangelt. Und wie? Mit Haro im Pazifik. Aber nicht mit Angeln, sondern mit Harpunen. Ein Harpun, echt? Ohne Witz. Haro konnte das richtig gut. Der hat mir das beigebracht. Wir haben solche Teile rausgeholt. Bei uns gab es wochenlang nur Fisch. Klingt ja verlockend. Ey, ich glaube, ich hab was dran. Ich glaube, ich hab was. Ich hab was. Keine hektischen Bewegungen. Langsam einholen, sonst riecht der Fisch den Braten. Ah, das muss ein Riesenhecht sein. Oh, das war wohl nur ein kleiner Hecht. Oder ein Guppi. Wenn wir davon 20 haben, haben wir eine Fischsuppe. Ey, Jungs. Warum habe ich nasse Füße? Scheiße, hier ist ein Loch drin. Halt doch mal die Angel. Mann! Rebecca. Hier, die Unterlagen für die Bankaufsicht. Die mal eben unterschreiben könntest. Klar. Nur mal eben unterschreiben. Lisbeth weilt ja bekanntlich in Asien, deswegen muss ich eben dich mit dem Papierkram behelligen. Wo ist Tristan? Keine Ahnung, wieso? Du weißt ganz genau, wieso. Weil Elisabeth ihn gebeten hat, dir auf die Finger zu gucken. Bitte, kann er doch gerne tun. Ich habe nichts zu verbergen. Tristan, hier ist Rebecca. Du, ich bräuchte dich dringend bei LCL. Meld dich bitte, danke. So viele Zigarren? Ja, das wird sein. Können wir jetzt anfangen? Wir warten auf Tristan. Wir wissen noch gar nicht, wann er kommt. Er wird bestimmt bald da sein. Er ist zuverlässig. Okay, Rebecca, diese Unterlagen müssen relativ schnell per Kurier raus. Wir sind ohnehin schon ein bisschen spät dran. Also könntest du vielleicht... Hättest dich vielleicht ein bisschen früher drum kümmern müssen. Ja, das ist nicht immer möglich. Ohne Tristan keine Unterschrift. Ende der Diskussion. Hier. Die Fehler habe ich rot markiert. Blau sind die Stellen, die geändert werden können, aber nicht müssen. Und am Ende habe ich dann jeweils meine Vorschläge und Erklärungen hingeschrieben. Hier zum Beispiel Paragraph 3 Absatz 2. Gut, Frau Cornelius, ich werde Ihre Änderung durchgehen und später mit ihm sprechen. Jetzt habe ich einen Termin. Okay. Einen Telefontermin. Ich wollte es Ihnen gerade bringen. Sicher. Für wie blöd halten Sie mich eigentlich? Glauben Sie, ich habe nicht gesehen, wie Sie Ihren Notizblock über mein Handy gelegt haben? Netter Versuch. Ich weiß nicht, wovon Sie sprechen. Und ich weiß, dass Sie nur meine Referendarin geworden sind, damit Sie mir bei nächster Gelegenheit ans Bein pinkeln können.
Und wollen Sie wissen, warum ich Sie nicht schon längst gekündigt habe? Sie werden es mir sicher gleich sagen. Weil es mir viel zu viel Spaß macht, Ihnen zuzusehen, wie Sie sich abstrampeln. Erfolglos abstrampeln. Ich werde schon noch Beweise für Ihre illegalen Machenschaften finden. Verlassen Sie sich drauf. Mit Sicherheit. Und eins noch. Mein Handy nützt Ihnen gar nichts, denn sobald ich feststelle, dass es irgendwie verschwunden ist, kann ich es von jedem beliebigen Computer aus löschen. Bis später. Glaub es einfach nicht. Scheiße. Mann, mein Handy ist auch im Arsch. Meins ist auch in. Habe ich nicht gleich ein Taxi gerufen? Und das für eine Schwachsinnsaktion auch. Sag mal, kannst du nicht einfach mal was vorbereiten? Ein ganz normales Brot, wie ein ganz normaler Mensch, das nicht absäuft. Warum wohl? Weil er genauso verantwortungslos ist wie unser Alter. Könnt ihr mal einmal die Luft anhalten, hä? Warum lasst ihr euren Frust auf Harro immer an mir raus, hä? Es kann doch immer was Schlimmes passieren. Aber ey, wir leben doch noch, ist doch alles okay. Ja, noch. Aber morgen haben wir alle eine Lungenentzündung, wenn wir nicht sofort warm und trocken werden. Hier, wir machen Feuer. Feuer? Ja, du Memme. Man macht in der Natur ein Feuer, wenn einem kalt ist. Danke. Kaffee? Ungern am Arbeitsplatz, aber danke. Hat Tristan sich immer noch nicht gemeldet? Ich versteh's gar nicht. Passt überhaupt nicht zu ihm. Wie lange wollen wir denn noch auf Monsieur warten? Hör zu, wenn es Ihnen um meine Arbeitszeit ginge, geschenkt. Aber die Säumniszuschläge, die Mahngebühren... Ansgar, nerv mich nicht. Justus, hier ist Rebecca. Wissen Sie, wo mein Bruder ist? Was soll das heißen? Er ist unpässlich. Nicht ansprechbar. Ja, dann sorgen Sie bitte dafür, dass er wieder ansprechbar ist. Ich brauche ihn hier dringend bei LCL. Danke, Justus. Ja, was hat er denn? Es geht ihm wohl nicht gut. Justus wollte aber nichts Genaueres sagen. Gott sei Dank, Graf Tristan, Sie sind wach. Naja, mehr oder weniger. Ich störe Sie wirklich nur sehr ungern, aber Ihre Schwester möchte Sie sprechen. Ziemlich dringend. Ja, ist nicht wahr. Und was will meine Schwester? Sie möchte, dass Sie sich so schnell wie möglich bei LCL einfinden. Auch das noch. Wo ist mein Handy? Das entzieht sich leider meiner Kenntnis. Kann ich Ihnen sonst wie behilflich sein? Wenn Sie mich unter die Dusche begleiten würden. Graf. Mein Scherz, Justus. Sag mal, was glaubst du eigentlich, was der Grund dafür ist? Dass er seine Tage hat? Der Kerl hat sich mal wieder weggebeamt. Und ganz offensichtlich bist du ja nicht in der Lage, deinen Stellvertreterposten adäquat auszufüllen. Wer Lisbeth fragt, wer die Säumniszuschläge zu verantworten hat, verweise ich gern auf dich. Wir können das gerne auch noch mal gemeinsam durchgehen. Moment, wo willst du denn jetzt gerade hin? Ich kann mir einfach nicht vorstellen, dass sich Kim von Mertens wieder einwickeln lässt. Nach allem, was der sich geleistet hat. Warum denn nicht? Die beiden haben doch jetzt freie Bahn. So ist Kim doch nicht. Auch wenn ihr euch getrennt habt, sie weiß ganz genau, dass Mertens daran schuld ist und sie manipuliert hat. Mertens hat Macht und Geld und genau auf sowas steht Kim. Ich glaube eher, das ist Taktik. Sie will sich mit Mertens versöhnen, um ihn dann dran zu kriegen. Glaub doch, was du willst. Weißt du, ich bin durch mit dem Thema, ja? Doch nicht im Ernst. Ich meine, das Schwein hat dich in den Knast gebracht. Dich verprügeln lassen und das alles nur um deine Frau. Das kann ja nicht egal sein. Doch. Denn ich will mich endlich um mein eigenes Leben kümmern und den ganzen Scheiß hinter mir lassen. Aber doch nicht jetzt.
Ich weiß endlich, wie wir das Schwein drankriegen können. Lara, lass es. Ich meine, der hat wahrscheinlich seine wichtigsten Daten auf seinem Handy. Weißt du, Typen wie Mertens, die kommen immer durch. Das habe ich mittlerweile kapiert und will nicht noch mehr Energie in die Sache stecken. Das ist doch Schwachsinn. Wir müssen einfach... Wir müssen nichts tun, okay? Ich verkaufe den Imbiss und dann fange ich neu an. Verkaufst? Und dann starte ich durch in mein neues Leben. Wunderschönen guten Tag. Schön, dass Sie gekommen sind. Ja, das ist das Prachtstück. Leben und leben lassen. Das hat Harro immer gesagt. Ja, da hat er sicher auch bis zum Schluss dran gehalten. Nur, dass das bei ihm hieß, macht doch, was ihr wollt, ist mir doch scheißegal. Ja gut, aber Harro war nie so der Typ mit Bausparvertrag, Häuschen und Garten. Der war eher so ein Lebenskünstler. Der hat aus allem was Positives gemacht. So ein Kunststück, wenn ich den anderen einen ganzen Alltagsscheiß überlasse. Zum Beispiel unseren Müttern. Ja gut, aber die wussten ja, worauf sie sich einlassen. Bei meiner Mutter zum Beispiel, Harro hat sich nie verstellt. Wirklich nie. Der war immer spontan, direkt, hatte Energie und genau deswegen hat sie sich auch in ihn verliebt. Ja, spontan. Ich würde eher sagen, unzuverlässig. Vollkommen unzuverlässig. Und bei euch fällt wirklich jeder durchs Raster, der nicht ansatzweise so tickt wie ihr. So ein Schwachsinn. Aber von dem Vater kann man ja wohl mehr verlangen, als dass er überall gut gelaunt seinen Samen verstreut, richtig? Mhm. Wer weiß, wie viele Kinder er gezeugt hat, ohne vielleicht davon zu wissen. Sagt der Richtige. Du nagelst doch auch alles, was nicht bei 3 auf den Bäumen ist. Oh Mann, Frank. Das mit deiner Ex ist über 10 Jahre her. Musst du immer wieder davon anfangen. Ja, muss ich. Ich war nach meinem Unfall total am Arsch. Und ich, Naivling, hab gedacht, ich kann mit deiner Hilfe meine Ehe retten. Da gab's eh nichts mehr zu retten. Nee, nicht mehr, nachdem du sie flachgelegt hast. Könnt ihr mal bitte aufhören, es nervt total. Ernsthaft. Es geht hier die ganze Zeit nur um Franks Ex oder unseren Vater. Könnt ihr nicht mal anfangen, irgendwas zu vergessen? Ihr benehmt euch hier wie jammernde Kinder. Ich jammere nicht, ich bin sauer und das ist ein feiner Unterschied. Und langsam aber sicher kriege ich richtig Hunger. Und wir haben weder Fisch noch sonst irgendwas zu futtern. Stimme ich ausnahmsweise mal zu. Ja gut, dann hauen wir was auf den Grill. Sehr witzig. Also ich kann euch Würstchen anbieten. Und vielleicht Steaks? Das glaube ich jetzt nicht. Sebastian, es ist echt super, dass du mir so schnell helfen kannst. Ich wollte die Unterlagen einfach noch mal gecheckt haben, bevor mir noch irgendeine heikle Stelle entgeht. Ja, aber die Zeit drängt. Ist dir sonst noch irgendwas aufgefallen? Sag mal, was ist eigentlich das hier? Die Überschreibung eines Grundstücks an die Firma Werdeplan Düsseldorf. Nee, mir sagt das nichts, aber das hat auch nichts zu heißen. Okay. Kannst du so schnell nicht sagen, aber scheint in Ordnung. Gut. Ist bei dir sonst auch alles gut? Also nochmal, vielen Dank für deine Hilfe. Ach, sag ihm bitte, er soll das Fax vernichten. Das ist vertraulich. Hast du gehört? Okay, alles klar. Bis dann. Er schreddert das Fax sofort. Ja, scheint wohl alles in Ordnung zu sein. Na, großartig. Wenn ich dich dann bitten dürfte, die restlichen Unterlagen auch noch zu unterschreiben. Ich habe bereits genug Zeit verloren. Also, was gibt's? Hey, willst du zu mir? Ja, ich habe gesehen, dass du wieder mit Mertens zu tun hast. Ja? Das trifft sich gut, denn ich bräuchte noch mal deine Hilfe in Bezug auf Mertens. Sorry, aber ich will damit nichts mehr zu tun haben. Wegen Mertens oder wegen deinem Vater? Was meinst du? Naja, ich habe darüber nachgedacht, wie du mir geholfen hast, das gefälschte Gutachten von Mertens zu besorgen. Und plötzlich war das dann wieder weg. Ja, das war Pech. Pech? Oder dein Vater steckt bei dem Krumm-Deal von Mertens mit drin. Ach, du meinst, ich helfe dir erst und sabotiere dann die Aktion? Geht's noch? Wie gesagt, vielleicht warst du in einem Interessenskonflikt. Denn ich kann mir nicht vorstellen, dass du plötzlich wieder auf Mertens Seite stehst.
Ich stehe auf gar keiner Seite, höchstens auf meiner eigenen. Aber du willst Emilia doch noch helfen. Jetzt pass mal auf. Emirs Geschichte. Wir lassen uns scheiden. Ja, und damit hat sich das dann alles erledigt? Ja, ich habe Fehler gemacht. Er hat Fehler gemacht. Ich habe ihm aber alle verziehen. Ich habe dafür gesorgt, dass er seine Erlaubnis zum Daueraufenthaltsrecht bekommt. Und was macht er? Er schmeißt mich raus. Sorry, wir sind durch. Kim, das glaube ich dir nicht. Neulich hast du dir noch wegen Emilio die Augen ausgeheult. Ja, schon blöd. Aber gut, jetzt weiß ich wenigstens, was ich will. Und das ist nicht Emilio und schon gar nicht Rache für ihn. Also gut, sind wir fertig, weil ich muss jetzt wirklich weiterarbeiten. Wie man Steaks prägt, hast du jedenfalls drauf. Dass du die Dinger überhaupt dabei hattest, das setzt dir dann doch eine gewisse Planung voraus. Warum soll er von seiner Mutter nicht auch was gehabt haben? Ob ihr es glaubt oder nicht. Ich vermisse unseren Vater. Ich nicht. Und meine Mutter ganz sicher auch nicht. Erst lässt er sich von ihr aushalten und dann schwängert er kurz nach meiner Geburt die neue. Und weg war er. Meine Mutter hat sofort gewusst, dass auf Haro kein Verlass ist. Deshalb hat sie ihren Job als Ärztin noch behalten. Zum Glück. Hat sich abgeseilt, als ich 4 war. Aber hat er mir noch versprochen, dass er mir das Tauchen beibringt. Du, alle meine Kumpels wurden beim Fußball von ihren Vätern angefreundet. Nur bei mir saß meine Mutter daneben. Und die hat auch noch ständig Angst gehabt, dass ich mich dreckig mache. Okay, aber Elfriede war wohl schon ziemlich pingelig, ja? Das hat mir Papa erzählt. Ist was dran. Ganz ehrlich, Jungs. Wir sind all die Jahre sehr gut ohne Haro ausgekommen, ja? Papa hat dich aber vermisst. Ich beide. Er hat uns verlassen, nicht umgekehrt. Hm? Ja, aber wäre es denn besser gewesen, er wäre bei euren Müttern geblieben, obwohl er sie nicht liebt? Er hätte sich trotzdem besser um uns kümmern können. Das wollte er doch auch. Aber er hat es einfach nicht auf die Reihe gekriegt. Nicht, weil er euch nicht mag, sondern weil er einfach nicht geschafft hat, das, was er sich vorgenommen hat. Das entschuldigt jetzt alles, oder was? Wisst ihr, warum ich ausgerechnet heute den Tag für die Angeltour ausgewählt habe? Nee, aber du wirst es uns bestimmt gleich verraten. Ey Leute, ist nicht euer Ernst. Ihr wisst nicht, was heute für ein Tag ist? Nee, ne? Was? Haros Geburtstag? An dem er mit uns immer den Angelausflug machen wollte. Hier, da sind die Fotos. Hatte er immer mit dabei. Ganz stolz hat er allen Leuten gezeigt, das sind meine 3 Söhne. Das ist das Beste, was ich in meinem ganzen Leben zustande gebracht habe. Du hast voll die Fahne. Ist von der Medizin, da ist immer Alkohol drin. Ja, die Medizin kenne ich. Nehmen Sie auch was vom Koks. Schließlich haben Sie es ja bezahlt. Wenn Sie nicht einfach mal die Klappe halten. Du warst dabei. Bitte? Gina, ich und du. Gina? Unser Model. Ja, Gina, unser Model mit durchaus beeindruckenden Talenten. Oh, du bist sowas von hormongesteuert. Heißt das jetzt, du warst mit der in der Kiste? Sie hat mich angemacht. Was kann ich dafür, wenn sie es wissen will? Ja, hatte wirklich keine Chance. Und du warst auch dabei. Davon träumst du wahrscheinlich. Ich meine auch hinterher. Christian, wovon redest du? Keine Ahnung, ich weiß es auch nicht mehr. Du bist unser Finanzchef. Ich brauche dich hier in einer dringenden Angelegenheit. Ansgar will, dass ich irgendwelche wichtigen Bankunterlagen unterschreibe. Ja, ich bin doch da jetzt. Also, was soll ich machen? Gib mir mal die Unterlagen. Zu spät, die sind schon unterschrieben. Ich will trotzdem noch mal einen Blick drauf werfen. Danke, Sascha. Du bist der Einzige, der mir helfen will. Kein Ding. Ich
kann Emilio nicht verstehen. Wenn ich er wäre, würde ich Mertens das Leben zur Hölle machen wollen. Aber egal, der schiebt gerade seinen eigenen Film. Ja, Kim auch. Die beiden wollen sich nur noch um sich selbst kümmern. Was ja nicht schlecht ist, aber trotzdem ist Mertens jetzt dran. Wann kommt denn dein Kumpel? Sollte er gleich... Da ist er. Na, endlich. Hey, das war schon Rekordgeschwindigkeit. Ist ja kein Ding. Vielen Dank, dass du trotzdem Zeit hast. Dieses Teil ist der absolute Wahnsinn. Das zieht alle Daten von jedem Handy und entschlüsselt sie. Geil, genau das brauchen wir. Wie funktioniert das? Easy. Wie du siehst, hat es schon einen Micro-USB-Anschluss. Also einfach dran damit und der Rest erledigt die Software von alleine. Ach cool, danke. Was kriegst du? Klär das mit Sascha. Ich hatte bei ihm noch was offen. Ach, noch was. Die Datenübertragung braucht Zeit, je nach Datenmenge. Klar, so eine Minute musst du schon einplanen. Ganz schön lang für jemand, der sein Handy nie aus den Augen lässt. Ich sag's ungern, aber das war das beste Steak seit langem. Die Klamotten sind auch schon fast trocken. Seht ihr? Seid ihr doch nicht gestorben. Gerade noch mal davon gekommen. Fehlt eigentlich nur noch ein Bier. Langsam wirst du mir unheimlich. Tja. Geht wohl doch nicht so planlos, wie ihr denkt, oder? Ach so. Wir sind eben schon länger als 2 Stunden hier. Was, echt? Hätte nie gedacht, dass ich es mehr als 2 Stunden mit euch aushalte. Wir können das gerne wiederholen. Gut, auf das Kentern könnte ich verzichten. Das muss ja nicht jede Woche sein. Ey, wir müssen auch nicht die dicksten Freunde werden. Es geht einfach nur darum, dass wir miteinander klarkommen. Und vielleicht nicht jedes Mal wegen Harro streiten. Jedenfalls wären wir ohne ihn nicht hier. Und ich könnte mir sogar vorstellen, dass es dem Alten heute gefallen hätte. Da bin ich mir sogar ganz sicher. Jetzt ist er tot. Auf Harro. Auf Papa. Auf Harro. Hier, trinken. Als ob das jetzt was helfen würde. Fürs Erste scheint alles in Ordnung zu sein. Ja, und das nächste Mal gehe ich golfen, anstatt hier meine Zeit zu verschwenden, weil ihr für euren Job zu blöd seid. Ich weiß, dass du irgendwas vorhast, Ansgar. Na sicher, Tristan. Moment noch, ich würde gerne mal einen Blick in deine Aktentasche werfen. Das ist jetzt nicht dein Ernst. Wenn du nichts zu verbergen hast, dann sag sie mir einfach. Viel Spaß beim Suchen. Sicher ist sicher. Wie wärst du noch mit einer Leibesvisitation? Ich kann mich da einfach mal ausziehen. Ich meine, wenn du schon von einem Dreier mit mir träumst. Ich weiß genau, dass du dabei warst. In deinen Träumen. Ich gehe schon mal. Tja, dann wünsche ich Ihnen einen guten Start. Dankeschön. Und wenn Sie mir einen Gefallen tun wollen, dann behalten Sie doch den Namen Barno. Das wäre auch ganz clever, denn ich habe eine Menge Stammkunden. Ich überlege es mir. Gott, dann viel Glück. Dankeschön. Emilio, hier. Damit kommen wir an die Daten von Mertens Handy. Das kleine Teil zieht automatisch alles raus. Hast du mich wohl nicht verstanden? Ich will mit der Sache nichts mehr zu tun haben. Emilio, du hast mal gesagt, Recht ist nicht gleich Gerechtigkeit. Und oft muss man für die Gerechtigkeit kämpfen. Manchmal auch mit nicht legalen Mitteln. Ja, und häufiger verliert man. Ja, kann sein. Aber schlimmer ist doch, wenn man sich hinterher vorwerfen muss, dass man es noch nicht mal probiert hat. Aus Bequemlichkeit, aus Feigheit oder warum auch immer.
Hey, als ich dich kennengelernt habe, hattest du mehr Feuer im Hintern. Willst du dich jetzt für den Rest deines Lebens hängen lassen? Das wird aber ein ziemlich langes, ziemlich ödes Leben. Ich schwör's dir, wir sind kurz davor, Mertens ranzukriegen. Und wenn wir nichts finden, hä? Hallo? Wie immer sehr gute Arbeit. Sie sind schnell, gründlich und effizient. Glauben Sie nicht, dass Sie bei der Staatsanwaltschaft besser aufgehoben werden? Oder beim Gericht? Hier kann ich mehr bewirken. Sie glauben immer noch, dass Sie mir ins Bein pinkeln können. Ich weiß nur, dass ich am Ende immer bekomme, was ich will. Der Spruch könnte von mir sein. Also doch, ja? Du arbeitest mit diesem Schwein zusammen? Emilio, du bist kein Deut besser als Kim und wahrscheinlich gehst du auch noch mit ihm in die Kiste, hä? Langsam gehen Sie mir auf den Nerv. Ist alles in Ordnung? Erst wenn Sie diesen wildgewordenen Latino rausgeworfen haben und geben ihm Hausverbot. Aber Emilio ist doch ein Freund der Chefin. Und ich bin Staatssekretär und ich will hier in Ruhe essen und Sie haben das zu gewährleisten. Natürlich. Emilio, wenn du hier zuhörst. Herr Mertensen, es tut mir leid. Ich bitte um Entschuldigung. Sie sollten sich dringend neue Freunde suchen. Bringen Sie mir den Whisky. Sorry. Nicht mit Absicht. Hier. Danke. Ja, Sascha hat mir erzählt, dass du vorhin das Fotoequipment abgeholt hast. Du hast dich nach mir erkundigt. Muss die Sehnsucht groß sein. Nein, ich habe dich gebraucht. Du warst ziemlich lange weg in deiner Arbeitszeit. Ich muss ehrlich gestehen, ich war im Wald. Was du nicht sagst. Vor dir kann man auch echt nichts geheim halten, oder? Erzähl. Ja, ich habe Jo und Frank eingesackt. Wir wollten angeln gehen. Sind gekentert, an Land geschwommen, haben gegrillt und haben uns echt gut verstanden. Wir haben sogar auf den Geburtstag von meinem Papa angestoßen. Klingt gut. Mhm. Ach, ich wünschte auch, ich könnte meine Familie einfach mal in den Wald schleppen und danach würden sich alle wieder gut verstehen. Wenn du Hilfe brauchst, ich mache die besten Steaks. Du kannst grillen? Hätte ich dir gar nicht zugetraut. Na, da war doch mit einem Steak und einem Bier die Welt wieder in Ordnung, oder? Schon irgendwie. Das klingt nach einem großen Jungsabenteuer. Naja, sagen wir so, wir haben das erste Mal einigermaßen miteinander ausgehalten. Schöne Idee von Tim. Wurde ja auch Zeit. Ich meine, so kann es mit euch nicht weitergehen. Eskapaden eures Vaters, dafür ist er alleine verantwortlich. Also kein Grund, dass ihr euch deswegen weiterhin behagt.
Also was Jo sich damals geleistet hat, das hat nun wirklich mit meinem Vater nichts zu tun. Och, Hemke, das ist jetzt schon 10 Jahre her. Ja, vielleicht ist es mal an der Zeit, dass du ihm verzeihst. Immerhin lebt dein Bruder, im Gegensatz zu deinem Vater. Du kannst ruhig sagen, dass ich recht habe. Und? Wo ist das große Vermächtnis von unserem Vater? Und das ist eine Pistole. Stimmt. Da gab's richtig Munition für, die war total laut. Ihr habt euch mal beschwert, dass Harro sich nicht für euch interessiert hat. Dabei hat er den Kram Jahrzehnte für euch aufbewahrt. Wann hast du das gemalt? Das war an Harros Geburtstag. Okay, der Kleine ist Tim. Und wer von denen bin ich? Ist doch klar, hier der kleine Dicke mit der Brille. Ich war nicht dick. Dafür haben wir doch die große Wand auf der Kinderstation. Das Bild ist nicht von hier, glaube ich. Da hat sich aber ein Kind richtig viel Mühe gemacht. Ist das ein Vater mit seinen 3 Söhnen? Sieht ganz danach aus, ja. Ich hänge das gleich auf, in Ordnung? Von mir aus. Tatsächlich. Alles unterschrieben. Ich frage Sie lieber nicht, wie Sie das geschafft haben. Ich mache meinen Job, Sie machen Ihren. Ich werde mich heute noch um den Antrag über die 30 Millionen Bausubvention bei der Landesregierung kümmern. Davon gehe ich aus. Immerhin fließen ja 20% der beantragten Summe auf eins Ihrer Konten. Wirklich zu schade, dass dieses schöne soziale Bauprojekt nie zustande kommen wird. Andererseits, 6 Millionen sind doch keine schlechte Summe für einen Staatssekretär. Schließlich trage ich das Hauptrisiko. Wenn irgendwie rauskommen sollte, dass dieses Bauprojekt nur zur Zwischenfinanzierung dient, Ja, ich weiß, es ist ein wenig riskant, aber wenn ich damit wieder die Oberhand in meinem Unternehmen bekomme, ist mir das Risiko wert. Und dazu reichen Ihnen 24 Millionen. Es ist nicht gerade viel Geld, um Lahnstein Enterprises zu retten und sich an die Spitze des Konzerns zu stellen. Sobald ich den Laden wieder unter Kontrolle habe, verkaufe ich LCL und zahle die Subventionen zurück. Solange Ihr Cousin nicht herausbekommt, dass Sie für seinen kleinen Absturz verantwortlich sind. Ich bitte Sie. Ich habe einem Model ein bisschen Koks gegeben. Das allein beweist noch gar nichts. Justus? Wo ist mein verdammtes Handy? Jetzt sag mal, was passiert ist. Ich habe einfach ein bisschen Spaß gehabt mit, Gina. Ja, Gina. Wir haben ein bisschen was getrunken, ein paar Lines gezogen und viel mehr weiß ich auch nicht mehr. Koks? Ich dachte, du bist mit diesem Mist durch. Ja, bin ich auch. Das war rein spontan. Ey! Ja, es war auch rein spontan. Mann, Tristan. Was sollte eigentlich diese Bemerkung, dass Ansgar dabei war? Ich weiß genau, dass er irgendwann dazugekommen ist, aber ich weiß aber nicht mehr wie oder warum. Ja, Filmriss. Ja. Tristan, von mir aus kannst du so viel feiern und vögeln, wie du willst. Aber nicht in deiner Arbeitszeit, wenn du gebraucht wirst. Schwesterchen, du weißt genau, dass ich meinen Job ernst nehme. Und dass ich Ansgar ganz genau auf die Finger gucke. Ja, genau deshalb wollte ich, dass du die Unterlagen durchsiehst. Übrigens, Sebastian hat sie schon juristisch geprüft. Auch wenn wir bis jetzt nichts gefunden haben, Ansgar plant irgendwas und ich werde auch herausfinden, was es ist. Zur Feier des Tages. 50 Jahre alter Single Malt. Danke, Justus. Wohl, die Herren. Wenn ich sonst noch irgendetwas für Sie tun kann? Nein, das wäre alles. Ach, Moment, da fällt mir was ein. Hier. Ich habe Tristans Handy zufällig gefunden. Vielleicht geben Sie es ihm einfach zurück, ja? Wird sofort erledigt, Graf Landstein. Ach,
Und bleibt hier. Ganz zufällig haben Sie das Handy Ihres Cousins gefunden. Der Zweck heiligt die Mittel. Auf die Bausubventionen. Die Stunde der Wahrheit. Hoffentlich hat die Zeit gereicht. Allein dafür, dass ich jemand auf die Fresse hauen konnte, hat sich der Aufwand schon gelohnt. Da kommt was. Hier. Adressverzeichnis, angerufene Nummern, Kalender. Was ist das? Das sind Geldtransfers. Auf verschiedene Konten. Hier, nach Singapur. Sehr beliebt bei Leuten mit zu viel Schwarzgeld. 320.000. Hier, 670.000. 1,5 Millionen, das ist ja unglaublich. Krass. Aber da steht nicht, wofür die sind. Doch, hier. Aber verschlüsselt. Ich tippe mal auf Bestechungsgelder. Das wird die Staatsanwaltschaft aber noch genau überprüfen lassen. Hey, siehst du? Es lohnt sich doch für Gerechtigkeit zu kämpfen. Manchmal muss man ihr halt nur ein bisschen auf die Sprünge helfen. Aber wird das reichen, um ihn festzunageln? Verlass dich drauf. Warten Sie, ich helfe Ihnen. It's not time to make a change. Just relax, take it Meine drei Jungs. easy. You're still young. Das Beste, was ich je in meinem Leben zustande gebracht habe. There's so much you have to know. Find a girl, settle down. If you want, you can marry. Look at me. I am old, but I'm happy. I was once like you are now. And I know that it's not easy to be calm when you found something going on. To your heart.